So. Ja. So, schnell schauen, ob da alles auch funktioniert und auch läuft. Excuse für die kleine Verspätung. Excuse, excuse, excuse. So. Ja, das sieht doch schon mal nicht schlecht aus. Dürfte eigentlich alles passen. Eigentlich. Wenn ich das jetzt so anschaue, dann müssen wir noch schnell das da einmal starten da. Genau. Dann brauche ich einmal noch rasch schnell das Richtige. Ja. Brauche ich einmal noch schnell das. Tak, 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 tak. So. So. Sehr gut. Dann muss ich da kurz schnell das Puff aufräumen da schnell. Zack, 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 zack. So. Hoppala. Ein wunderschöner, Ladies and Gentlemen. Hallo, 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 hallo miteinander. So. Ich hoffe, es funktioniert alles. Ich hoffe, es läuft alles. Es dürfte eigentlich nichts irgendwie sein oder so. Aber du, wir schauen jetzt mal, wie das da wird. Da. Mal güchsle, mal güchsle. So, voilà. Ja, sehr gut. Okay, das passt. Das ist auch okay. Ich weiß gar nicht, ob das so eine schlechte Bitrate ist oder ob das okay ist vom Ding her. Also ich hoffe nicht, dass es laggt. Das nehmen wir mal da über. Jawohl, sehr gut. Das ist auch okay. Oh, das hat aber schnell geladen. Warte jetzt mal schnell. Ja. Das ist auch nicht schlecht. So, und du hast jetzt auch geladen, oder was ist jetzt da? Wahrscheinlich noch nicht, hä? Ah, ich bin nicht so gern unpünktlich da, scheiße. Nein! Scheiße. So. Das ist auch gut. Jetzt müssen wir da nur noch hoffen, dass das da funktioniert. Hoffentlich natürlich. Weil sonst wäre dann ein bisschen blöd. Ah, jetzt. Sehr gut, sehr, sehr gut. So. Ein wunderschöner. So, jetzt haben wir es nämlich überall noch nicht geschafft. Ein wunderschöner, Ladies and Gentlemen. Hallo, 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 hallo miteinander. Heiland, zack nochmal her. So, jetzt sind wir wieder da. Jetzt sind wir wieder rum. Aber ich hoffe, es läuft. Ja, es sollte eigentlich nicht liegen. Ich hoffe, also bei mir sieht es eigentlich alles smooth aus, aber ja, mal gucken, was jetzt da alles noch passiert. Ein wunderschöner. Hallo, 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 hallo miteinander. Geht's euch gut? Hallo. So. Das ist auch okay. Oh, Leo ist hallo Leo. Geiles Sieg, alles gut. Happy, glücklich, zufrieden, fit. Bullend ist auch hallo Bullend. Hallo miteinander. Dann haben wir den Michel, ist auch hallo Michel. Alle miteinander. Am U-Boot, am U-Boot. Ja. Lukas ist da, Jenner ist hallo Jenner. Hallo miteinander. Haben wir's gut, Chat? Agrar ist am Start, hallo Agrar. Geht's dir gut? Hallo miteinander. Matti! Hallo Matti, Agrar ist hallo Agrar. Fabaf auch da, hallo Fabaf, hallo miteinander. Ja, Herr Battagli, wie geht's Ihnen? Leo, danke dir fürs Teamherz und Herr Döpfel, danke dir für die Rose, sehr lieb. Müde? Ja, da glaube ich, Jenna, da glaube ich. Strenger Tag in dem Fall gehabt. Jetzt muss ein bisschen ein Powernap reinpfeffern. Macht er das, macht er das. Sind sie einfach wieder eingepennt? Ja, sicher, Herr Battagli. Max, der Dave ist da, Nelia ist hallo Nelia, hallo miteinander. Habt ihr's gut, Chat? Geht's so gut? Sind ihr zufrieden? Sind ihr happy, glücklich? Nein, voll nicht, aber trotzdem bin ich müde. Ja, voll, checky, checky, checky. Ja. Es kann auch am Wetter dran liegen. Aber habt ihr gesehen, Chat? Nächste Woche wieder Regen, hä? Alter, wisst ihr, wie froh ich bin? Nächste Woche, ganze Woche Regen. Ich werde die ganze Woche draußen sein und sagen, danke, dass du endlich wieder gekommen bist, Regen. Ja, Herr Batatschli, hey, Samantha ist hallo Samantha, hallo zusammen, schön, dass ihr da sind. Ist Samstag noch schönes Wetter? Es ist, glaube ich, erst ab nächster Woche richtig beschissen Wetter irgendwie. Es ist noch nicht direkt. Oh, der Tim ist hallo Tim. Geht's dir gut? Läuft bei euch alles gut, Chat? Ist es flüssig? Oder laggt es irgendwie? Es dürfte eigentlich nicht laggen. Ah gut, zum Glück, ja, es sollte eigentlich noch schön sein, ja. Ich gehe den Regen umarmen, ja. Bro, immer noch auf der Heimreise von Italien, geil. Wie lange hast du jetzt auf dem Heimweg? Also, wie lange haben wir noch? Jason ist da, hallo Jason, Janis ist da, der Jos X Moran. Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Danke dir für die Rose, sehr, sehr lieb. Janis, Laura, hallo miteinander. Nevox ist auch, hallo Nevox. Ach, Chat, die sind der Hammer, ich schwör's euch. Yo! Yo, Nonno, alles gut? Geht's dir gut? So, schnell mein Handy noch kurz müssen aufladen, weil das hat immer nach dem Stream keinen Akku, warum auch immer. Selina ist da, hallo Selina, Angelina, auch da, hallo zusammen. Regen gut zum Auto waschen. Ja gut, ja, das kannst du auch sonst machen, aber ja, ich check, was du meinst. Sinan, ich check, was du meinst. Noch eine Stunde. Wait, aber dann sind wir jetzt in der Schweiz wieder, Dave, oder? Also, ja doch, müsste eigentlich in der Schweiz mittlerweile wieder sein, oder? Sandra ist, hallo Sandra, wie geht's dir? Außer du bist halt sehr nah an der Grenze. Puki ist, hallo Pukis, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Mir geht's gut, danke vielmals. Selber alles gut, Pukis. Geld sparen. Einer kommt immer noch von der Ferien zurück, wie viele Ferien hat er? Zürich hat, glaube ich, noch eine Woche, so viel ich weiß. Also Zürich hat noch diese Woche Ferien. In Zürich geht es, glaube ich, erst am Montag nächste Woche wieder los. Anja ist auch da, hallo Anja, hallo zusammen. Sehr gut, danke, Samantha. Ich hoffe selber auch. Ich hoffe, du bist happy. Geh Valorant, das ist no. Versöhn mich heute vielleicht mit jemandem, mit dem ich ein halbes Jahr fast gestritten habe. Das tönt doch schon mal nicht schlecht. Also was heisst vielleicht? Kommt es darauf an, wie die Person reagiert, oder was? Wegen Samantha, was ist los? Wo lebst du? In der Schweiz, Mischa. Ich bin in der Schweiz daheim, ja, voll. Ein sehr guter Tag, danke, Pukis. Ich hoffe selber auch. Squishy ist alles squishy. Erste Lehrjahr Sanitärinstallateur, gar. Bro, ich drück den Daumen, Christian. Was ich auch? Fett Beef mit Mami. Ah, ja gut, okay. Aber das ist normal. Wichtig ist einfach, dass ihr euch dann einfach am Ende vom Tag wieder könnt entschuldigen oder die Person, die etwas angestellt hat, kann entschuldigen. Und dann geht es wieder weiter. Sam ist, hallo Sam, geiles Siech, alles gut. Tamara ist, hallo Tamara, Sally, alles gut. Royal, mir geht's hervorragend, danke vielmals. Ja, wow, ich auch, aber welcher Kanton, das verrate ich noch nicht, Mischa. Respektive sage ich einfach momentan zur Zeit nicht, weißt du. Aber, yes, sir. Aber ich hoffe, es geht dir gut. Ja, oui, bonjour, ja, danke, ja, ça va, oui, ça va, et toi, hä? Hast du Tipps, wie man schleimen kann? Bei wem möchtest du einschleimen? Es kommt darauf an, wie wir reagieren, wenn wir heute Abend eine Stunde miteinander verbringen. Ist sie dann eine gute Kollegin oder ein guter Kollege oder was ist es denn gewesen, Laura? Oder ein Ex? Maybe? Was ist gemeint mit welchem Kanton, wo ich wohne, weißt du? Hat er gemeint. Was kann der Max sehr gut? Was kann ich sehr gut? Kusti ist, hallo Kusti, geile Siech, alles gut. Ja, kenne ich Pugi, ja. Ich habe einen Kollegen, der dort wohnt. Oder in der Nähe. Also, er sagt dem halt immer so. Ich weiß jetzt nicht, ob wir das Gleiche meinen, aber wahrscheinlich schon. Was machst du heute noch? Hey, mal schauen, was wir nicht alles gamen, ja? Gar nicht. Ey, alles fit, danke, Luca. Selber alles gut. Ist meine beste Freundin gsi, wo dann aber Streit angefangen hat. Ah, wegen einem Typ. Ja, aber wegen einem. Ja, aber das ist. Laura, dann würde ich ansitzen und sagen, hey, schau, wir sind, glaub ich, beide ein bisschen blöde Hühner gewesen. Oder und dann sagen, hey, look, das machen wir nie mehr wieder, wegen einem Typ da streiten und dann. Super. Dann kommt das schon. Ich glaube schon, dass das gut kommt, Laura. Ich glaube schon. Glaubst du auch dran oder ist es eher für dich so, lieber nicht? Beim Lehrmeister? Nein. Schau, ich kann dir einfach sagen, Christian, einfach aufmerksam zuhören und einfach ein bisschen schauen, was er macht, ein bisschen schauen, was gut beobachten und einfach Interesse zeigen, Bro. Und dann kommt das im Fall schon gut, Christian. Bis auf Schmerzen im Arm geht es mir gut. Ich glaube schon. Dann bin ich froh. Dann bin ich extrem froh. Extrem froh. So, jetzt. Puki. Griff ist, hallo Griff, wie hast du es, alles gut? Und die Weilina ist auch, hallo Weilina, hallo miteinander. User Lenny, hallo zusammen. Und, Ladies and Gentlemen, Squishy, danke übrigens fürs Team jetzt. Was gibt's Feins zur Nacht, Ladies and Gentlemen? Aber irgendwie bist wegen war, vielleicht voll, aber irgendwie bist gottlos bei mir, wegen, Anni. Wegen. Lenny, danke dir für die Rose. Geile Siech, man. Merci, man. Asiatisch, boah, geil. Nicht, nein, komm jetzt, Nils. Vielleicht Pasta Carbonara, geil. Nein, bei uns gibt es heute so einen Herdöpfel-Auflauf-Chat. Du reagierst nie? Wo soll ich reagieren, Anni? Wo soll ich was machen? Hast du etwas im Chat hineingeschrieben? Wenn du jetzt etwas im Chat vorhin geschrieben hast, habe ich es nicht gesehen. Auch sehr gut, Violina. Sehr, sehr gut, sehr, sehr gut. Alles gut, Griff, alles gut, alles gut. Svea ist auch hallo Svea, hallo zusammen. Salat, ein guter. Ich mache Sandwich. Oh, geil, Anni. Wow, geil. Es ist nicht durchgekommen im Fall. Es kann sein, weißt, dass einfach nicht durchkommt, weißt, weil TikTok hat ab und zu ein Problem, wenn du mit schweizerdeutscher Sprache erkennen und dann das Gefühl, du hast da irgendetwas ganz, ganz Schlimmes hineingeschrieben. Benny, hallo Benny, guten Abend, wie geht's dir? Bolognese Pasta, auch sehr geil. Holy shit, Bolognese sehr, sehr geil. Gut Säbeli, Benny, wie geht's Ihnen? Alles gut? Bist du eigentlich Vater? Nein, also ich habe noch kein Kind. Ladies, also nein, warte jetzt mal schnell. Wow. Nein, Chat, Papi bin ich. Fiona ist hallo Fiona, hallo wieder. Nein, Papi bin ich noch nicht, Chat. Papi bin ich noch nicht. Oh mein Gott. Ja, der Matti würde sich wünschen, aber nein, Chat, nein. Bei uns gibt es Essen, geil, kann ich wissen. Gute wünsche ich dir. Nein, aber der behandelt mich, als wäre ich schon richtiger Monteur und wenn ich etwas nicht weiss, dann ja. Hey, einfach mit ihm reden und sagen, hey, los, ich bin doch erst gerade frisch, ich habe jetzt erst gerade frisch angefangen und bitte erklär's mir nochmal. Einfach, weißt, ganz, ganz lieb nochmal sagen, hey, los, ich verstehe, du erwartest viel von mir, aber ich habe doch erst gerade angefangen mit meiner Lehre. Bitte erklär's mir doch nochmal schnell, ich komme da nicht raus. Und dann, wenn er weiterhin so dumm tut, irgendwie mal mit dem Vorgesetzten reden und sagen, hey, sorry, der behandelt mich, als ob ich schon seit 50 Jahren auf dem Beruf arbeite. Anni. Bei Max ist das Kind Milch holen. Es ist gar noch nicht gekommen. Das ist gemein wie Max. Nico ist hallo Nico, wie geht's dir? Alles gut? Boah, geil, Griff. Was gibt's? Ah, Bolognese, Pasta Bolognese hast du geschrieben, hä? Geil, Alter, sehr, sehr geil. Du schaust mir gerade zu, an. Du schaust mir gerade zu, Brudi. Julian ist auch da, hallo Julian, alles fit? Nein, einfach wirklich reden, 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 reden. Kommunikation ist alles, Brudi. Ey, und N, einmal ist über lange vorig, Brudi. Ich sehe dich schon. Nino, ich habe dich schon gesehen, Brudi. Ich habe ein bisschen einen grösseren Chat, weißt du. Und der Nico geht ab. Ja, Nico, verdammte Maschine, hey. Max Junior wäre schon lustig. Nein, Chat, nein. Nein, ich ha schon gesagt, erst dann ein Kind, oder ich möchte erst dann ein Kind haben, also A, muss für mich und für meine Frau passen. B, ich will zuerst mal ein bisschen etwas auf der Seite haben und selber erst mal ein bisschen, weißt, ein bisschen etwas machen noch draus. Und dann, ja, einfach, weißt, wir haben das Konto, einfach mal für so notfallmäßig oder eben dann auch fürs Kind oder so. Aber erst dann, wenn wir sagen, hey, wir fühlen uns finanziell genug stark und auch parat genug, dass wir dem Kind alles können bieten können. Und dann kann man über so ein Thema reden. Aber jetzt finde ich es zu früh. Meine Augen sind hell. Wie meinst du, meine Augen sind hell? Der Max soll selber zuerst mal erwachsen. Das auch, ja. Ich bin auch selber noch ein Kind, Chat. Ich glaube nicht. Nein, und ich bin ehrlich zu euch, ich glaube, ich bin kein guter Papi. Aber das mal schauen. Kindergeld? Ja, nein, wegen dem willst du keine Kinder bekommen. Es gibt Chicken mit Reis daheim. Geil. Puki, sehr, sehr geil. Vierter Tag Lehre durch. Hey, Frusan, geiles Siech. Da ist jemand happy, hä? AL ist Hallo AL, Zoro ist Hallo Zoro. Du bin ich selber nie einen gehabt, weißt du, deswegen weiss ich nicht, wie ich sie werde. Der Sam ist da. Hallo Sam, wie geht's dir? Hallo, hallo. Wie geht's dir, Sam? Alles fit? Schön, dass du da bist. Zorvis ist da, hallo Zorvis, hallo miteinander. Deine Meinung zu Detailhandel? Zum Detailhandel, also allgemein, Sarah, oder, also, oder meinst du jetzt After Sales? Also, was meinst du mit After Sales ganz genau? Nein, Nino, kann ich leider nicht, das wäre nicht fair. Danke, Samantha, merci vielmals. Danke, Chat, allgemein für die ganzen Likes jetzt schon im Stream. Danke vielmals. Was meinst du mit ganz genau, Jenna? Ja, fair, maybe, ja, wahrscheinlich schon. Wir haben das andere gesehen, Benni, wie wir es nicht sollten machen, you know. Chiara, hallo Chiara, wie geht's dir? Ey, Max, du bist, küss doch dein Herz, danke Ramon, merci mal. Ersatzteillager in einer Garage. Also, darfst du Sachen mit heimnehmen und dann die privat verkaufen, oder was? Wegen nicht, Polent, wegen nicht. Danke, Samantha. Hast du eine Freundin? Ich habe eine Verlobte, ja, voll, ja. Bam Burger. Ja, du hast gestern nicht riskiert. Aha! Ja, aha, du meinst, aha, so meinst du. Meine Augen sind heile. Ja. Ich habe gestern nicht riskiert, Chat. Playboy? Nein. Würde ich jetzt nicht sagen, Dino. Seit 8 Jahren, also nein, seit bald jetzt 7 Jahren, excuse, sind wir jetzt zusammen, ja. Nein. Beim Detailhandel hat man zu viele Stunden, wo man schafft für zu wenig Lohn. Ja, aber dafür hast du einen Job und kannst mit dem ein paar Sachen kaufen, weißt du? Oder hast halt deine Miete, die du zahlst und so zum Beispiel. Aber ja, Detailhandel ist schon auch sehr ein Job, wo von sehr vielen Leuten, also vor allem von Kunden, musst schon ein bisschen etwas mitbringen, ja, dass das aushaltest. Ja, voll, ja, genau, ja. Muss essen, hey, mach du das, Samantha, mach du das. Geh nachher noch in den See. Wow, wie geil. Wow, wie geil. King Domme, danke, Domme, fürs Team jetzt. Maschine, merci mal. Es ist so wie ein KV-Job gemischt mit Logistik und Detailhandel, aber mit Autoteile. Ah, aber das ist cool, Sarah. Hey, das ist hure cool. Ah, das ist geil. Ah, ich weiß wie. Aber sowas von Ramon ist so Ramon. Weißt du, welcher Tag mir ist? Wie meinst du, welcher Tag ist dir, Marcelino? Meinst du Lehre oder Gymi? Hey, ich sag ehrlich, das, was dir am besten gefällt. Wenn du möchtest studieren, machst du Gymi. Wenn du sagst, ich kann mir schon irgendwann mal vorstellen, einfach nach der Lehre, nach der Sek ins Gymi zu gehen, dann machst du Lehre. Du kannst ja, in der Schweiz können wir ja von Glück reden, dass du kannst nach einer Lehre immer noch nicht ins Gymi kannst gehen, aber du kannst während der Lehre das BM machen, also die Berufsmatura. Du kannst nach deiner Lehre kannst du immer noch Weiterbildungen machen, dass du dann irgendwann eine Passerelle kannst machen und mit der Passerelle auch wieder kannst studieren. Also es gibt mehrere Wege, die du kannst machen. Bulent, wie alt bist du, Brudi, wenn ich fragen darf? Ein Kollege von mir verdient 100 Franken weniger und muss. Ja gut, aber so, also 8,5, 9 ist eigentlich normal, hä? Ich mache das 10. Schuljahr. Ja, ist doch auch gut, Jenna, ist doch auch gut. Habe heute mit dem stumpfen Bohrer bohren das ist so schwer. Ramon. Rezept, also schreibst du ein Rezept rein? Brot, Pesto, Rucola, Käse. Ach du Heilige, ist ein ultra geiles Sandwich. Dann kann ich sehr lieb. Also wie groß kann ich mir das Ding vorstellen? Das Sandwich. Levi, danke dir fürs Team. Sau lieb, merci mal. Danke, Sarah, sehr lieb, danke. Hey, einen guten, alle, die gehen essen, Ladies and Gentlemen. Ich wünsche allen einen guten. Ich hoffe, es gibt eine grosse Portion da hä, für euch, hä? Für den Chat. Aber nur für den Chat. Für alle anderen wünsche ich keine grosse Portion. So, was gamen wir, Gopfertelli? Ich habe momentan wieder so ein bisschen. Ich weiß, das fucking Game. Was könnten wir gamen? Ich bin momentan wieder so ein bisschen auf der Suche nach einem geilen Simulator oder so. Chicken ist da, Tobias ist da, hallo Tobias, hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind. Chicken ist da, hallo Chicken. Geiles Siech, danke dir für die Rose, Messmann. Ich bin gerade im UK in Basel. Wie lange musst du dort sein, Milo? Was für den Rest gemacht? Ich bin im Detailhandel gewesen. Goat Simulator. Das haben so viele reingeschrieben. Der verdammte hure Goat Simulator. Gibt es da wieder irgendetwas Neues oder so? Goat Simulator. Ach du Scheiße. Will ich das jetzt wirklich? Gopfettammi Siech. Muss ich das jetzt wirklich in Sucht haben? Eine hure Ziege. Fabian ist hallo Fabian, wie geht's dir? Alles gut? Hallo, schön, dass du da bist. Willkommen. Morgen Freitag, ja, sag's nicht. Ach du Scheiße. Hey. Jesus Maria, hey. What the fuck? Aber müsstest du eigentlich auch das zweite spielen, hä? Ich habe die Zusage für die Lehrstelle bekommen. Oha! Oha! Jetzt aber! Stark! Nils ist hallo Nils, wie geht's dir? Herzlichen Glückwunsch, Silvan, in dem Fall. Geil. Mach's gut, Anja. Danke dir fürs dabei sein. Matthias ist hallo Matthias. Sag mal NHL, ja, es wird ja jetzt bald auch 27 rauskommen, Ramon, oder? Ja, voll, Noah, voll, voll, voll. Eigentlich müsstest du auf dem Handy eigentlich hochkant können schauen, im Fall. Ja, habe eigentlich wieder Schule, aber kein Bock. Ja, gut. Jota67 ist alle Jota67, alles gut. Der hinten links ist auch alle der hinten links. Ha. Warte, jetzt haben wir da noch irgendein Game da. Du Bullen, wir warten aufs also FIFA 27, dort kommt ja noch irgendetwas Geiles raus. Was habe ich eigentlich alles auf Epic Games? Ich habe eigentlich nicht so viele Games, hä? Nein, da haben wir auch nicht so viel. Oh, It Takes Two auch so geil, Alter. Legendäres Spiel zum zweiten Spielen. Oh, Alan Wake ist auch verrückt, hey. Alan Wake ist. Uiuiuiui, das hat mich da. Ich bin ich fast gestorben, hey. Hast du gestern auch geschaut, Sonnenfinsternis? Nicht gross verfolgt, muss ich sagen. Ich habe dann in jeder verdammten Story irgendwie Bilder von der Sonne gesehen. Wirklich die ganze Zeit durch jede Story durchdingselt. Ich so, ah, schon wieder geil. Ja, voll, Jenner, ja, voll, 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 voll. Formel 1 26. Ja, was ist damit, Griff? Von welchem Game, Nils? Sam, aktuell gar nichts Spezielles im Fall. Sam. Meine Sonnenfinsternis ist täglich. Wenn du nicht online bist, oh. Oh, Herbert Touch. Das ist. Oh. Oh. Kenne die Sonnenfinsternis mittlerweile persönlich von den ganzen Stories. Das ist aber ein bisschen viel, Anni, für dich, nicht? 400, 485 Stories von der Finsternis gesehen. Jota67, danke dir für den Follow, merci mal, sehr lieb, danke vielmals. Habe nachher ein Training, was machst du, was hast du für ein Training, Fabian? Du, wenn du lieb fragst, dann kann ich das sicher machen, ja klar, ja. JH67, danke dir für den Follow, merci mal. Können wir bitte eine Petition machen für Gurken mit Aromat im Militär? Aber das wäre geil. Hey, Fugis, kannst du auch dort drüber, kannst du auch da bleiben, das ist, wie du willst, was dir am angenehmsten ist. Niklas ist da, hallo Niklas, hallo zusammen. F1, ja. Chat, ich habe es finally gemacht. Ich habe mir ein Steuerrädchen gekauft. Okay, ich geb endlich zu. Bald es kommt wieder F1 Stream, ihr könnt euch freuen. Ich habe es jetzt endlich müssen machen, Gott vertelle sich. Machst du mit Fußball? Ah, hast du Fußballtraining? Geil. Sehr, sehr geil. Hast du vor, GTA 6 zu spielen? Ja, sicher. Ey! Wer wird unterschrieben? Wow, warte mal, eine. Wie bitte? Max, Matti. Aber nur erstmal das Einfache, Chat. Jetzt fehlt mir nur noch das andere, aber das andere ist teurer. So das richtige F1 Steuer, ah, das ist schon teuer. Also es sind 200 Stutz, aber es sind halt 200 Stutz, die ich momentan nicht wirklich gross viel ausgebe. La Baguette! Nein, es ist Le Baguette. Hallo! Timo, grüß dich raus. Endlich schon, hast du jetzt einmal den Velo. Beim Velo habe ich etwas ganz anderes vorbereitet dann für euch, Ladies and Gentlemen. Könnt ihr dann. Ziehen euch warm an. Warte mal, wir könnten eigentlich schnell am Sandro anrufen, Chat. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Wir könnten eigentlich mal kurz am Sandro schnell anrufen. Machen wir nach dieser Runde, komm. Können wir ihm nach dieser Runde anrufen und dann fragen wir mal, ob er heute rum ist. Bringen wir ihm Velo bei. Ja, ich ja. Danke, Griff, merci vielmals, sehr lieb. Ah, I see, I see. Ah, es ist nicht reingegangen. Okay, ja, I see. Und Le Baguette wäre Mehrzahl, Max. Ja, das ist jetzt gut zu wissen, würde ich jetzt behaupten, ja. Nein, nicht du, Max. Ach so, Entschuldigung. Auf einer Mauer geklettert. Auch geil. Eileen. Aha, hast du einfach dort oben schauen, oder was? Wo sind jetzt all die Huren? Aha. Aha, schau auch da. Hey, Chef! Du, können wir das auch friedlich klären da bitte? Per Zufall. Oh shit, der hat die Waffe. Glück gehabt. Er ist gekillt worden! Ich sterbe auch. Ich sterbe auch. Nein, ich sterbe doch nicht. Alles gut. Oh! Gib mir einfach bitte die Pump und dann ist alles okay. Merci. Max, was für Mia ist hallo Mia. Bester Stream von der Schweiz, danke nochmal. Ja, merci nochmal. Danke, danke, danke fürs Streamen. Sau lieb. Hallo, hallo Moreno, geht's dir gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Oh Gott. Nein! Scheiße. Oh. Ah, ich bin immer friedlich. Immer friedlich sein, ey, ja. Geile Rolle, Alter, wie James Bond, hey, wirklich top. Ich hätte auch eine andere Waffe, Max. Oh, Gott sei Dank. Huh. Ich wollte sagen, ich so Gott vertelle hier, das kann nicht sein. Ich habe auch die Waffe da. Ein diplomatischer Architekt. Bam, Max, typisch. Was typisch? Was? Warte jetzt mal schnell. Ist jetzt dort oben jemand, oder nicht? Ach, da oben ist er. Ja, ich hab dich schon gesehen, Chef. Musst dich gar nicht erst verstecken. Scheiße. Der Bock kommt lustig sein mit dem Muskelkater. Ah, ja gut. Okay, I see, I see, I see. Nein, so auf Sachen aufklettern tue ich ehrlich gesagt nicht mehr. Nein. Die Verletzungsgefahr ist zu hoch geworden, leider mit dem Alter. Chef, kann ich kurz... Können wir kurz Pause machen? Hey, der Tauli ist hallo Tauli! Geht's dir gut? Fucking Maschine, alles fit? Leider nicht, Nina. Nein, tut mir sehr leid. Ist Bro schon ein OP? Okay, Chat, okay, fucking relax. Okay. Alles fit, danke, Tali. Schön, dich zu sehen. Hallo Sim, wie geht's dir? Der Asra ist auch da. Hallo Asra. Alles gut? Und Chiara ist auch da. Hallo Chiara. Alle miteinander. OP ist 24 bin ich, 24. Hey, mal schauen, ob ich mal in eine OG-Runde komme. Flavio, mal Güchsle. Annie, danke nochmal. Merci vielmals. Sau lieb, hey. Danke, danke, danke. Max, bald hast du 100'000. Hey, sag's nicht, ja. Sag's nicht. Bald, bald, bald haben wir 100. Ja, es ist verrückt. Danke vielmals. Danke. Ah, Scheiße. Aber jetzt mal ehrlich gesagt, Hand aufs Herz. Ab wann ist so Angststatus? Ab wann? So, ab wann ist so der mäßige Angststatus erfüllt für euch? Also wann sagen ihr so, okay, ab dem Alter ist es schon eigentlich, du bist eigentlich schon zu alt? You know? Ab welchem Alter? Der Joa ist auch, was läuft ja? Der Joa sucht den Brian. Haben wir einen Brian im Chat? Magst du über 8 Franken heute oder? Ist das irgend so eine Trickfrage oder so? Muss ich wirklich antworten? Marajki. Nein, Hauptsache älter als ich. Ja, okay, gut. Das ist auch eine gute Antwort. 8H, ja, 8H, ja. Also ich nehme beides. Wenn möglich. Weißt du, was ich meine? Bro, ich ziehe mit 16 aus, by the way, nicht extra Brian. Aha. Mit 16 ziehst du aus. Mutig. Finde ich aber cool. Also darf ich fragen, warum? Hat es einen Grund oder? Musst du natürlich nicht beantworten, gell, wenn es dir zu privat ist, gell? Du findest Formel 1? Ich habe eben noch nicht geschaut. Hey, 9x ist alle 9x, wie geht's dir? Alles gut? Was ist jetzt mit der Franzosen? Grüß auch da, hallo, wie geht's dir? Schön, dass du da bist willkommen. Alex, mir geht's sehr gut, danke vielmals. Selber alles fit? Oh shit. Ja, nice. Ich bin mit 22 gut so, ich auch. 21. Scheiße. Matti! Ich mit 26. Geiles Siech, Nils. Ja, komm, wir gehen dafür. Sandwich ist auch hallo Sandwich, willkommen. Diego ist hallo Diego. Sky Show, so beliebt ist Max. Schau mal da unten. Jenna, schau mal da. Schau mal da unten. Carlo, danke dir für den Follow. Merci mal, sehr, sehr lieb. Danke vielmals. Max, hast du einen guten Tag gehabt? Einen sehr guten Tag habe ich gehabt, ja. Einen sehr, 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 sehr guten Tag. Und einen lustigen 2-Stunden-Termin habe ich heute gehabt. Die besten, ich habe immer die besten Termine, Chat. Immer alle 2 Wochen habe ich einen super Termin. Wirklich, also wirklich geile Termin. Jeder spielt nur noch die Waffe, hä? Scheiße. Dort ist dann nochmal überhaupt... Dort ist noch jemand drin, by the way. Ah, er probiert ihn auch grad zu killen. Wenn er dort rausläuft, Chat, habe ich ihn. Oh, what the fuck? Ah, das funktioniert, glaub ich, nicht so. Wo schießt jetzt eigentlich der andere Vogel, die hohen Raketen? Ah, dort ist er. Jetzt hab ich's grad verpasst, Gott vertell. Jetzt hab ich schauen, von wo die hohen Raketen kommen. Scheiße, egal. Sorry, rasch müssen meinem Dad seine... Ah, alles easy, alles easy, alles easy. Der hat mich gesehen, fuck. Oh, verdammt. Chefe, ist doch alles okay? Der, der vor... Hallo! Gott, vertell, jetzt hast du wirklich müssen mir klauen, oder was? Geht's noch? Scheiße. Oh Gott. Wie lange bist du noch live? Sicher noch ein bisschen. Aber Popcorn salzig? Oh nein. Oh nein, ich bin am Döner essen. Ein guter. Diego, ein guter. Oh Gott. Ja, Chat, sind der Team salzige Popcorns oder süße Popcorn? Was welches Team sind ihr? Kurze Frage mal an den Chat, so mäßig rundum. Was hast du für eine Lehre gemacht, Max? Ich bin gelernter Detailhändler. Süß, süß, salzig, 100 pro, Chat. 100 pro salzig. Nein, Max, wie ist dein Döner am liebsten? Also, okay. Ich muss jetzt da ehrlich sein. Ich nehme kein Fladenbrot, Chat, okay? Fladenbrot ein No-Go. Ich bin Team Tasche, okay? Team Tasche, Chat. Immer Team Tasche. Und dann Joghurtsoße. Joghurtsoße, Sösli, 100%. Dann nehme ich Joghurtsösli. Und dann, was nehme ich noch? Eigentlich mit allem, auch mit Zwiebeln, sage ich ehrlich. Mit Zwiebeln immer gut. Danke, User Celia, merci mal. Süß, salzig. Warte mal, du mischst süß und salzig zusammen bei den Popcorn. Das habe ich auch noch nie gehört gehabt. Crazy. Genau, eigentlich mit allem. Und wenn es hat, Feta-Käse, Chat. Boah, ich liebe Feta-Käse im Döner. Ich wirklich das sehr, sehr gern. Mit Zwiebeln, ja sicher mit Zwiebeln. Zwiebeln ist geil im Döner, sage ich ehrlich. Also allgemein. Aber dann kannst du deine Frau nicht küssen. Sicher, sie nimmt auch mit Zwiebeln. Dann ist Zwiebeln und Zwiebeln ist okay, weißt du, was ich meine? Wäre nur respektlos, wenn jemand nicht würde mit Zwiebeln nehmen. Er ist tot. Nice. Let's go. Wichtig. Dann haben wir das. Morgen ist mein Geburt. Let's go. Aber ich sag noch nicht Maximo. Ja. Oh, scheiße, Variety. Ja. Hier. Hadron ist alle Hadron. Mit Feta, ja, mit Feta sehr geil, ja. Feta finde ich sehr, sehr geil. Aber ich muss ehrlich sagen, Chat, momentan hat man auch Gyros ein bisschen angetan. Wenn ihr Gyros kennt, Chat, Griechisch, Bro, ich Gyros momentan geisteskrank. Wow. Let's go, Tassos, geiles Siech. Aber ich sage noch nichts, ich darf noch nicht gratulieren, weil das bringt Unglück, wenn ich vorher würde gratulieren, weißt du? Oh, das tut mir leid jetzt an den. Der geht jetzt sicher nicht runter. Oh mein Greeks in Gold, ja, kann ich gar nicht. Wie tanzt der Matti? Der Matti tanzt sehr gut. Alright, Matti tanzt sehr, sehr gut. Ein bisschen scharf, boah, nein, ich kann nicht scharf essen. Da muss ich. Ein paar von euch würde ich jetzt enttäuschen, aber ich kann nicht scharf essen, Chat. Das ist etwas, das ist mir nicht übergeben worden von meiner Mom. Leider. Aber ich kann wirklich, bei der kleinsten Schärfe, ich verrecke euch, ich sag's euch. Also, wenn es so leicht, leicht, leicht ist, wisst ihr, so ein bisschen, du spürst ein bisschen, aber es ist okay. Dann safe, aber da reden wir von leicht, leicht, leicht. Boah, das ist. Oha, Maraj, oha. Nein, Matti kann sehr gut tanzen, ja. Endlich nicht verpasst. Ey, VMAX ist hallo VMAX, ganz so gut. Schön, dass du da bist. Willkommen, alles fit. Geiles Siech, Mann. Alles gut. Ich weiß, wer du bist, Rafa, ja. Oh, warte mal. Oh mein Gott, ist das knapp gewesen. Oh mein, bitte, bitte nochmal eine Option zeigen da, wo ich einen von denen abknallen kann. Ja, ich hätte jetzt mehrere Optionen gehabt jetzt. Da hinten kommt nochmal einer zu springen. Der kommt. What the? Oh, das ist ganz schlecht gewesen, Max. Das ist ganz peinlich. Oh, der ist One-Shot. Nein! Dort hinten ist. Was passiert dort? Max, bitte, triff einen Schuss, bitte. Jetzt baut er genau dort eine Wand an. Ich gehe doch ins Loch. Yes! Schön der Kill Cloud, let's go! Oh, Lieblingsgame, Max. Hey, momentan nicht wirklich eins, aber ich spiele sehr, sehr viele gern, ja. Hast du so eine Finster? Ich habe nicht gesehen, ja, Volltasse. Also auf Bilder einfach. Sie können besser tanzen als ich, kannst du dir das vorstellen? Sie macht, Brudi. Matti, sie kann besser tanzen wie du. Das tut mir sehr leid, Brudi. Sie hat eine eigene Tanzschule, Matti. Du tanzt sehr gut, Matti, aber sie tanzt besser wie du. Das tut mir sehr leid, Brudi. Du weißt, ich liebe dich über alles, Matti, aber da müssen wir ehrlich sein. Triff, ja, ich probier's, ich probier's. Ey, der NXC ist alle NXC, wie geht's dir? Matti. Es tut mir leid, Broski, es tut mir leid, Matti. Ich gebe mir. Matti. Warte mal, dort hinten ist auch noch mal ein. Merci vielmals für den Follow, by the way. Fabio, du bist eine verdammte Maschine heute. Danke vielmals. Was ein Killsteal, das tut mir sehr leid. Oh, warte mal. Aha! Tut mir leid, GG's. Oh, da ist auch noch mal einer, muss man säckeln da. Call me Dave, danke ebenfalls. Merci mal. Oh, shit. Scheiße. Okay, wo gehen wir wieder an? Wo haben wir eine gute Übersicht? Gehen wir mal da hin. Komm. Wo fighten die zwei irgendwo da vorne? Hä? Rafa mach ich nicht, tut mir sehr leid, Brudi. Ich sehe, wie es macht. Jo, machst du Customs? Nein, jetzt gerade heute nicht. Nein, aber ich mache alle 2 Monate mache ich mal ein Turnier zum Beispiel, Brudi, wo man zum Beispiel eine PS5 kann gewinnen oder ganz, ganz viele andere Sachen. Ein Sky Show Gutschein, Sky Sport Gutschein. Yes, sir. Also wir machen immer wieder so mega viele geile Turniere. Hat der Glück gehabt. Ich hätte einfach früher sollen abdrucken, wo ich mir sicher war. Oh. Er ist low. Oh shit. Das verzeiht er heute nicht. Hey, Kelvin ist hallo Kelvin, wie geht's dir? Alles gut? Aber ja, voll, wir machen immer wieder Turnier. Gibt's heute am 10 Uhr wieder einen Stream? Ja, sicher! Sicher? Oh mein Gott. Moment. Ganz ruhig bleiben, Chef, ganz ruhig bleiben. Puh, wir bleiben einfach schön, ich bleibe einfach schön da. Ah, der wird mich abbauen, hä, wahrscheinlich. Ja, das ist klar gewesen, dass der dort wieder auf mich schießt. Das ist okay, aber. Nice, let's go. Wichtig, Chat, wichtig. Oh gut. Was läuft? Alles gut, Laurin? Ja, in dem Fall geniess es, würde ich sagen. Kann ich nichts dagegen sagen, es tut mir sehr leid. Auch wenn ich es dir nicht würde empfehlen, das zu machen und zu nehmen, aber. Alles tipptopp, danke schön. Ich hoffe selber auch. Oh. Ist er? Nein, warte mal, es leben noch vier. Er ist nicht der Letzte. Ah, tschüss Max, mach's gut Nils, danke dir fürs Dabeisein, merci mal, gute. Ich muss halt ganz, ganz über. Hä? Hinten fighten zwei, das ist okay eigentlich für mich, dann kann ich da. Nein. Jetzt habe ich zwei so einfache Schüsse verkackt. Oh. Nein, ich muss mir jetzt das reinpfeffern da. Oh, ich bin gar kein Fan von dem Ding eigentlich, egal. Das langt erstmal. So, jetzt habe ich ein bisschen den Fehler gemacht, jetzt bin ich da über. Hei, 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 hei. Huh. Nein, das soll ich dich nicht hitten. Tut mir sehr leid, Chef. Okay, wir gehen da ganz auf den Chat. Wir gehen einfach da oben. Wir spielen jetzt langsam. Hast du eigentlich einen Zweitnamen? Ich habe tatsächlich einen Zweitnamen, ja. Den haben wir schön können killen. Nein. Jetzt hat er schon wieder können. Oh shit. Oh nein! GG's, Mann. Aber auf Sneak. Moritz, danke dir fürs Zimmer. Das kann ich, danke, Mann. Max, holst du deine Games auf Steam oder auf. Also dort, wo sie einfach glaub, verfügbar sind? Hey, gar nicht, Laurin. Ich bin leider nicht so ein Fußball-Guy. Tut mir sehr leid, da kann ich leider nicht mitreden. Was ist dein zweiter Name? Leon. Ich heiße Max Leon. Geiler Sicht, Fred. Schön, dass du da bist. Willkommen. Das ganze Gerede über Döner macht mich richtig hungrig. Ja, dann würde ich sagen, musst du jetzt halt einen holen. Weißt du, was ich meine? Dann musst du jetzt halt einen holen, oder? Anders geht's nicht. Leon ist auch ein goated Name. Max. Carbonara, Matti, hast du machen? Packen ist echt bodenlos. Für was packst jetzt du? Gehst du wieder in die Ferien schon rein, oder was? Mach ich immer wieder Sinn, mach ich immer wieder, ja voll. Lionel, danke dir für den Follow, merci mal. Habe jetzt einen Döner bestellt. Wegen mir. Eine holen tönt falsch. Ja, ein bisschen, ja. Haben wir jetzt einen Döner geholt? Ein guter in dem Fall, ein guter wünsche ich euch allen. Matti, Mann. Oh. Alles Mögliche, wie Max. Ich zocke wirklich alles Mögliche. Egal welches Game, egal wie, egal wo, egal was. Einfach zocken. Wenn es mir Spaß macht, game ich's. So muss ich nicht vom Bett aufstehen, Jacks. Yeah. I see, I see, I see, I see. Einer auf der gemütliche meinst du, Matti? Einer auf gemütlich. Gib am Chat recht. Du sollst zahlen für den. Also, was hast du gezahlt, Matti? Komm. Was hast du gezahlt? Komm, ja, also komm. Komm, Chef. Ja, komm. Zeig mal, komm, Chef. Komm. Magst du auch einen holen? Max, ich stelle dir Rechnung. Oh, bitte nicht. Max, du brauchst einen Uber Eats Promocode oder Just Eat. Egal, also ich will von beiden nehmen. Weißt du, was ich meine? Ich habe schon lange gesagt. You know? Oder so ein Dieci-Code oder so. Mit Code 5, Max 15. Lionel, danke dir nochmal für den Follow. Aber einmal lange, Bruder. Ich küsse dich das Herz. Danke mal. Sanjay, nein. Tut mir sehr leid. Nein, Betty, sicher nicht. Nein, nein, nein. Sanjay, danke dir für den Follow. Sehr lieb. Ja, Hakan soll dann. Ich schwöre sogar. Der Haki, Gopfertelli, der muss auch mal wieder ins Stream vorbeikommen, hey, Gopfertelli. Danke, Kani, merci mal für die Rose, sehr lieb. Lieber nicht, Jenhard, lieber nicht. Nein, Sanjay. Welches Spiel hast du am meisten gespielt? Boah, ich würde schon sagen Fortnite und Rocket League aktuell, ja. Leon, Asra. Leon ist mein zweiter Name. Hallo Charlotte, hallo, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Der käsige Michu, hä? Ja, der käsige Michu. Das habe ich auch gar nicht gecheckt. Also irgendwie, der hat irgendwie einfach scheinbar jemand ein Video hochgeladen oder so und das ist irgendwie recht abgegangen oder so. Irgendwie so, hä? Ja, Marijke hat mal wollen schauen, wie fein du das machst, Matti. Ich habe dir letztes Mal Bilder gezeigt. Bist du aus Zürich? Ich bin in Zürich aufgewachsen und geboren, yes. Sanjay, nein, darfst du nicht. Nevin ist hallo Nevin, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist. Warte mal, jetzt landet hure viel da, aber weißt du was? Mir landet mit einer Rolle James Bond und so, hä? Ganz entspannt. Oh! Was ein Pump. Nice. Mal mit. Darf alles nicht? Yes. Du bist ja ganz frisch da, Sanjay. Ich habe dich noch nie gesehen, was ist. Tut mir sehr leid. Aber so schnell geht das nicht. Spiel doch mal das Racing Game. Wir werden wieder ins F1 hineingehen, Chat. Yes. Yes. Versprochen, wir werden wieder ins F1 hineingehen. Zu 100%. Gut, das können wir auch schnell da sein lassen. Das nehme ich ganz... Okay. Okay, ich, weißt du was? Ich zieh durch da. Oh, Glück gehabt. Er ist so low. Er ist so One-Shot. Hilfe. Nein, du gönnst dir jetzt kein Dingens. Ich wollte sagen, also wenn du jetzt das reinpfefferst, dann nein. Also das lasse ich dir jetzt sicher nicht durch. Oh, warte mal. Nein, ich will lieber den Biggie nehmen. Nein. Sanjay. Leben deine Mitarbeiter an der Tankstelle da? Ja, das müssen wir eigentlich auch mal wieder rausfinden, gell? Scheiße, du hast recht. Müssen wir eigentlich auch mal wieder dahinter gehen. Grüß dich, hallo Lars, wie geht's dir? Charlotte, wenn wir uns sehen, sicher, ja, sicher, klar, ja. Kann ich dir sicher eins geben. Da ist irgendwo dort hinten rumgegüchselt da. Tina ist auch noch am Kämpfen. Niki ist hallo Niki, wie geht's dir? Alles gut? Oh, nice. Immer die gleiche, Sim, immer die gleiche. 11:30 bis am 1 also 11:30 am Mittag. Oh mein Gott, es hat wieder die Waffe drin. Ich gehe doch ins Loch. Oh, danke vielmals. 11:30 bis am 1 am Mittag, vom 6 Uhr am Abend bis 7:30, 7:15. Und dann 10 Uhr machen wir so lange, wie wir machen. Der Plu ist auch noch, was läuft, Plu? Zürich oder Bern? Ja, also das ist eigentlich eine ziemlich einfache Frage. Ich bin in Zürich aufgewachsen und geboren. Da gibt es etwas, wo ich, also, auch wenn ich Bern schön finde, aber ja, als Zürcher ist halt Zürich, gell? Keine Ahnung, was das ist, kann ich. Tut mir sehr leid. Lorenz, ist da der Lorenz? Lisser, ja, Herr Botatschli. Herr Botatschli, sind Sie froh? Okay. Jeden Tag. Sim, jeden Tag. Hey, Benny wieder zurück, welcome back, Benny! Das hat nicht mit Pythagoras zu was. Sind wir gerade über den Pythagoras am Diskutieren, oder was? Was für Pythagoras? Leckt mir habe ich meinen Magen vollgehauen, geil. Kann ich beides nicht, also das tut mir sehr leid. Geiles Sieg, Nevin. Schön, dass du da bist, in dem Fall. Willkommen. Oh, ich bin wieder am Schwitzen hier. Hei, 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 hei. So, hä? Wo sind jetzt die zwei, drei Gegner da, hä? Geht's eigentlich noch? Eigentlich kann ich will dem Sandro noch anrufen vorher, hä? Scheiße. Muss ich nach dieser Runde noch machen. Max, schau aufs Spiel und lass Erwachsene schreiben. Geiles Sieg, Sim. Ich komme aus Luzern. Freut mich. Freut mich. Hallo miteinander. Bullet. Hey, der Weiner! Hallo der Weiner, wie geht's Ihnen? Alles gut? Schön, dass du da bist. Willkommen. Okay. Weißt du was, komm, das mache ich auch nochmal schön. Schön da, ne? Zack, zack, zack. Sehr gut. Ja. Ich glaube, Royal ist der Einzige, der meinen Humor checkt. Ich lache jetzt einfach mit. Da hinten links. Ich lache, ich fühle dich auch, Bro. Deswegen, ich lache. I got you, okay? Ja, ha, ha, ha. Nur Liebe, Bro. Nur Liebe für dich. Alessio, mir geht's sehr gut. Danke, Mann. Mailand oder Madrid? Mailand ist doch Italien, ne? Oder bin ich jetzt blöd? Bin ich nicht da, das stimmt. Aber sonst war immer der Pythagoras gewesen. Oh, ich check ihn nicht, scheiße, ich check den Witz nicht. Ich lach gleich, ha, ja voll! Alessio, jetzt so mega leid. Mongiboss kenne ich jetzt gerade nicht im Fall. Mobina, danke dir fürs Zimmer und für den Max Klaus Messmann. Der Weiner, wie läufst du aufräumen? Hey Arnold, habe mich einfach mal random dazu entschieden. Ich bin eine Thunerin. Freut mich. Schön, dass du da bist. Willkommen. Schön, dass du da bist. Willkommen. Muss essen. Ja, könnt essen, Chat. Könnt essen. Das mag ich mich wirklich. Also an den Namen würde ich mich eigentlich daran erinnern. Keine Ahnung, Lionel. Keine Ahnung. Türkei oder Deutschland? In welchem Bezug jetzt? Weil ich habe mit beiden Ländern eigentlich nicht so viel. Also weißt du. Check ich jetzt nicht. Mobina on-stream leider nicht, tut mir mega leid. Immer noch nice, André. Das wird auch nein bleiben. Cristiano ist auch hallo Cristiano, geiles Sieg, alles gut. Und Chloe übrigens auch. Hallo Chloe, geht's dir gut, Chloe? Weißt du, das kommt, wir hauen einfach den ganzen Uhr Bustag kaputt und dann ist fertig lustig da. In dem, dass du aktiv bist, Brudi, aber es geht nicht schnell, es braucht eine Zeit. Hey, let's go! Hast du am Ende ein bisschen geholfen? Geil. Und jetzt bist du wieder daheim. Wie gesagt, ich habe zu beiden leider nicht so gross halt damit, so deswegen keiner von beiden erstmal, weil ich einfach halt wie nicht beide, you know. Boah, habe ich die Waffe vermisst. Hey, die Waffe ist so fucking sexy. Auch zum Spray und so. Hilfe. Nein, ich bin immer noch wieder. Okay. So schnell geht's so. Fred, Maschine! Absolute Maschine, Fred. Absolut. Oh shit, hey. Danke, Charlotte, merci vielmals. Ja, das. Andersrum kann mich natürlich die Waffe nicht treffen. He? So, komm, peek wieder, du Sau, komm! Zeig mir die, komm! Oh, ich könnte das so schön abknallen! Mach ein bisschen schneller. Nein, jetzt kann ich nicht mehr, oder was? Wobei, er ist immer noch dort. Peekt er wieder. Warte mal, ich schaue jetzt mal ein bisschen dort auf die Seite über. Mal schauen, ob er jetzt peekt. Leini Meini, danke dir für Follow, merci mal. Hallo Purinox, wie geht's dir, Purinox? Alles fit? Sehr gut, I Love Cats. Danke mal, selber alles gut. Oh, du Glückspilz. Oh, du Glückspilz. Komm, machen wir wieder ein bisschen Piki Piki, Miki Miki. Schau, ich bin da, siehst du? Jetzt bin ich wieder weg. Willst du jetzt nochmal peeken? Komm, zeig mir dein Köpfchen, komm. Huh! Ich bin drauf gewesen. Scheiße. Hey, mach's gut, mein Rage. Danke vielmals. Nein, ich bin aber noch wieder geil. Geniessen ihr zwei. Hallo, Mandy in dem Fall. Geile Sicht, Cristiano. Maschine. Super, sehr gut. Freut mich sehr, dass es euch gut geht, Chat. Freut mich sehr. Das höre ich sehr gerne. Oh, das hat er aber gut gemacht. Oh, das habe ich jetzt aber echt nicht erwartet, muss ich sagen. Das hat er jetzt nicht erwartet, dass ich den treffe, aber ich habe ihn getroffen. Jetzt ist die Frage, wo ist er? Er will weg. Okay. Ich komme aber mit, Chef, okay? Oh, von wo? Von dort links! Von dort hinten! Nein! Der hinten links, wieso hast du nicht meine Ecke, Bro? Nein. Also nein. Ich bin noch nie in der Türkei oder in Deutschland. Also doch, in Deutschland bin ich schon gewesen, ja, aber eben. Zum beide vergleichen müsste ich bei beiden gewesen sein, weißt du, was ich meine? Okay, ich glaube, er weiß, dass ich die Anfangswaffe habe, das ist ein bisschen scheiße für mich macht. Oh. Die Waffe nehme ich tatsächlich sogar noch viel lieber, auch wenn mir jetzt gerade lieber ein Pump noch wäre, um mich da zu schützen, aber egal. Wir gehen da kurz raus, schnell güchseln da. Oh, nein. Ja, da habe ich keine Chance, scheiße. Oh, scheiße. Es holt zurück. In Deutschland zum Einkaufen? Nein, ich hatte mal ein Videodreh dort gehabt. Voll, deswegen bin ich in Deutschland gewesen. Also nicht nur wegen dem bin ich dort gewesen, also auch ich habe zum Beispiel bei der Sonic Premiere auch nicht dürfen dabei sein, weil mich der Julian Bam damals eingeladen hat. Das war auch super gewesen, ja. Ach du Scheiße, seht ihr das, wie der das der dort vorne baut? Jesus Maria, hey, ist doch alles okay, hey. Der Bruder hat das Gefühl, er spielt da irgendwie crazy, spielt um Geld oder so, hey, holy shit. Es ist nur ranked, alles gut, Meister. Holy. Meinst du, kennen sie nicht mehr? Ob sie noch muss was fragen? Ob ich sie noch was muss fragen? Definitiv, ja. Wann dann? Wann? Nein, nur Liebe am Ende. Am Ende ist super. Die Anni Schalani, hallo zusammen, schön, dass ihr da sind, willkommen. Hey, sind mich bei, zum Beispiel an der Zürich Popcorn bin ich unterwegs. Dort könnt ihr mich dann zum Beispiel sehen oder so. Oder am Hero Fish bin ich auch am Start. Bloxley, hallo Bloxley! Geiles Siech. Dia 2 oder so noch, irgendwie so etwas. Das nehme ich tatsächlich auch sehr gerne mit. Merci. Mir geht's gut, danke Bloxley. Magst du nie mehr sehen oder nie mehr hören? Nie mehr sehen oder nie mehr hören? Boah. Beides irgendwie kacke, weil. Also klar, also. Ist halt beides mega wichtig und so. Und das, boah. Ich kann mir beides nicht vorstellen im Fall. Ich find's mega krass, also ich find's sowieso crazy, wie Leute damit umgehen und so, wenn sie das haben und so. Ich find das mega super. Die haben meinen grössten Respekt. Anina ist hallo Anina, wie geht's dir? Alles gut? Schön, dass du da bist, willkommen. Keine Ahnung, Simona, was ich für ein Level habe, muss ich sagen. Da muss ich ehrlich sein, da habe ich absolut keine Ahnung. Der dort ist low geschossen. Nie mehr hören. Ich glaub, wenn dann auch so, ja. Haris ist da, hallo Haris, hallo miteinander. Schön, dass ihr da sind, willkommen. Ja, fair, ja. Da gönnen wir uns auch kurz einen. Achso, jetzt haben wir gar keinen Spritz kassiert, oder was? Jetzt. Ja, wir müssen aufpassen. Die hure Laserwaffe ist halt wieder retour. He? Die macht dann schon rechten Damage, wenn sie dich dann können lasern. Die Mats nehme ich sogar. Das ist ja gar nichts an der Mats, fuck! Oh Gott. Ich muss Mats sammeln, shit. Oh. Das ist schon wieder der gleiche. Hey. Weißt du was? Ich gehe einfach mal in das Gebüsch rein und verstecke mich kurz. Oder auch nicht, ich muss schnell wieder weiter. Das gibt's doch nicht. Nein, also sorry. Nein. Ich kann sagen, also, excuse, wenn du jetzt weg von mir kommst, das wäre ja mega unangenehm. Hey. So, warte mal, weißt du was, komm, wir nehmen die Pump da mit. Komm, gib mir die Pump, merci. Was musst du lernen, Brudi? Aha, Zeichen. Boah, das wäre etwas, was ich mega gerne könnte, Chat. Es gibt doch so Zeichensprach-Chat. Boah, das fände ich mega cool. Würde ich gerne eigentlich mal lernen. Nein, du Sau! Ja, gut, okay. So, fertig gepackt. Yeah. Also Max, hey, mach's gut. Bis um 10 Uhr. Danke vielmals. Das gibt's, glaub's, noch nicht, Christian. Ich glaube, das habe ich noch nicht irgendwie freigeschaltet. Das muss ich irgendwie freischalten oder so. Keine Ahnung, das ist eine sehr gute Frage. Ja, das war. Und das gehört nur mit. Jö, oh, der hier links. Hey, Fred, das machen wir immer wieder im Fall, Brudi. Haben wir auch schon gezockt. War Thunder, ja. Haben wir auch schon gezockt, ja, voll. Max, Gebärden kann ich dabei bringen. Ich kann die. Hey, das wäre mega cool, Lavina, ja. Oh, ich finde, Gebärdensprache ist etwas mega Schönes, was du kannst lernen, ja. Sali, Sali, Luan, Sali. Alles gut? Ja, ist schon etwas. Also, wenn du das kannst, ist auch geil, ja. Ah, okay, danke. Ja, sehr, sehr gern. Sehr, sehr gern, Cristiano. 1.8 so, Fiona ist auch noch Fiona. Hallo zusammen. Boah, ich bin wieder flutschnass. Oh, IGT. Leini meine ich, danke dir für die 6 Rosen, sehr lieb. Danke vielmals. Ah nein, es sind ein bisschen mehr. Oh shit. 14, 15, 16, 20 Rosen. Danke, Leini meine ich, sehr lieb, danke. Merci, Laurin, danke vielmals. Hamilton ist besser, ja. Yeah. Yeah. Der hat seine Prime hinter sich. Nein, ist momentan P2, ich weiß. Er fährt gut, ja. Ist ein guter Fahrer. Lady, meine Lady, shout out Lady, geht's dir gut? Asra. Ja, und bei dir, ey, alles fit, danke vielmals. Merci, merci, merci. Sau lieb, danke vielmals. Muss da schnell etwas einstellen, excuse Chat. So. Mach's auch gut, da bin ich froh. Jael ist hallo Jael, hallo zusammen, schön, dass ihr da sind, willkommen, alles gut. Tützi, hallo Tützi, Mike, auch hallo Mike, salut miteinander. Ja, ich sehe, also ich sehe, ich check. Nevio ist hallo Nevio, salut miteinander, Moreno ist übrigens auch da, hallo Moreno. Sam auch da, hallo Sam. Was eine verdammte Maschine, hey, schön, dass du da bist, hallo zusammen. Ja. Max, was gibt's Nacht? Ey, wir machen einen Kartoffelauflauf, Chat. Wir machen einen Kartoffelauflauf. Also meine Frau besser gesagt, ich mache, was das angeht, lieber besser nichts, weil ich kann nicht kochen. Ich bin wirklich, ich bin schlicht, also ich kann nur eine Sache empfehlen, Chat, wenn ich mal für euch kochen sollte, laufet. An welchem Tag bist du an der Popcorn? Ich bin an der Popcorn einen Tag, glaube ich, bin ich dort. Also wahrscheinlich vielleicht privat sogar zwei, aber einen Tag bin ich sicher dort. Weiß aber noch nicht, an welchem. Danke vielmals, Monika. Sehr lieb, danke vielmals. Thea ist auch da. Thea, was spielst du? Hey, momentan so ein bisschen alles Mögliche. Heute Abend. Ah, warte mal, wir haben ja am Sandro anrufen. Gott, vertell ich noch einmal. Hey. So, warte jetzt mal schnell da. He? So, läuten wir den Mann da mal an. He? Mal güchsle. Ja, mal schauen, ob er dran geht, das Telefon. Nein, ist nicht so sinnvoll gewesen dort, damals, ja. Nein. Da gibt es andere Fächer, wo ich gut war, und zwar in Sport. Heiland, zack nochmal. Oh, geil, Laurin, ein guter. Hey Monsieur, bist jetzt du heute am Morgen, heute, also, fuck, bist heute am Abend mal um für so eine Runde Valorant oder so? Dann, weißt du, dann bringe ich dir das als Profispieler, bringe ich dir das gerne mal bei. Aber wichtig ist eben auch, dass du Skins kaufst, weißt du, weil Skin ist Pay to Win und das ist halt, nein. Bist du heute am Abend rum? Mal güchsle, Chat, mal güchsle, ob er um ist oder nicht. Hast du gern Technik? Also was meinst du, Lego-Technik oder was? Max Verstappen, Monika. Als Profispieler. Essen wäre ready! Oh, Ladies and Gentlemen, meine Frau hat geschrieben, das Essen wäre fertig. Chat, danke mal für den absolut verdammt geile Stream mit euch. Wirklich, er hat unglaublich viel Spaß gemacht, wie eigentlich jeder Stream mit euch. Da gibt es eigentlich gar nichts, was ich kann sagen. Grosses, grosses Dankeschön, dass ihr da seid. Merci vielmals, ihr sind die Besten. Danke für die ganzen Follows. Ich hoffe, Chat, man hört sich heute Abend am 10 Uhr wieder. Würde mich sehr, sehr freuen, falls wir uns am 10 Uhr wieder hören. Und ein guter, ja, danke, Chat, gleichfalls für alle, die, die auch noch essen. Nein, aber wir hören Nevin. Davin. Nevin, am besten schaust du auf meinen Bildschirm. Dann solltest du es eigentlich erkennen. Also, Ladies and Gentlemen, danke, danke, danke. Levi, geile Siech, Mann. Danke, Mann. Wir hören uns am 10 Uhr im Stream wieder, Chat. Und machen wir noch ein paar andere Games, würde ich sagen. Grosses, grosses Danke. Und ja, bis später, Chat. Bis später. Macht's gut, bis morgen, Chat. Bis später, meine ich. Tschüss miteinander. Ciao zusammen. Tschüss zusammen.